Für Vielfalt gegen Diskriminierung. Für Vielfalt gegen Diskriminierung. Für mich bedeutet Vielfalt, bunt zu leben. Zu lieben, zu leben, zu lassen, wie jedermann es möchte. Ich bin Vielfaltsbotschafter, weil ich an einigen meiner Schulen, die ich besucht habe, auch schon Pate bin, in der Schule gegen Rassismus, Schule mit Courage. Und weil es einfach ein Thema ist, was im Fußball immer wieder leider zum Vorschein kommt. Und ich will Teil daran sein, dies in Zukunft zu verhindern. Für mich bedeutet Vielfalt, dass jeder so bunt sein darf, wie er möchte. Für Vielfalt gegen Diskriminierung. Ich bin Vielfalt-Botschafter, weil ich gegen Rassismus bin und für eine bessere und mit viel mehr Toleranz in unserer Gesellschaft. Für Vielfalt gegen Diskriminierung. Für viel overview steank communities veraquez. Für viel Feuer, ich bin relativ wichtig, mielfalt gegen приб Wij substanat her überevenso句 kètement tych wen,